Our long and fruitful partnership for more than 40 years is definitely something special. Costa und Seehafen Kiel, das ist eine Erfolgsgeschichte und ich möchte nur ganz herzlichen Dank sagen. Im nächsten Jahr werden wir dann noch mehr Gäste an Bord haben und freuen uns natürlich auf eine genauso erfolgreiche Partnerschaft wie im laufenden Jahr und wie in den letzten Jahren. Für dieses Vertrauen in unseren Hafen über diese lange Zeit möchten wir uns heute bedanken mit unserem Walk of Cruise Ships. Ja!